Die Händs, Wissen, Gesten können wunderschöne Gegenstände realisieren mit ihren Händen. Sie arbeiten mit Glas, mit Holz, mit Stein. Das sind Handwerker. Die stehen im Vordergrund vom Salon du Savoir-faire in Molsen. Wir treffen zwei davon, ein Schreiner ohne Steinmetz und markiert, die sind gerade am Arbeiten. Die Werkzeuge sind selber geblieben wie vor ein paar Jahrhunderten. Die Handfertigkeit auch. Steinmetz ist ein alter Beruf. Der François Keller hat ihn vor fast 4 Jahrzehnten gelehrt und das Atelier von seinem Papa übernommen. Von den Statuen zu den Grabsteinen fehlt es an Arbeit nicht. Wir arbeiten auch für das Gottsager, aber wir arbeiten auch für Innovationen bei den Leuten, für Dekoration, für Steine zu machen, Restauration von der Fensterbank, Marmor, Granit, Sandstein, Kalkstein, ganze Steine, wie man in der Welt findet. Der Steinmetz macht mit beim Molsemer Salon du Savoir-faire seit am Anfang vor 40 Jahren. Die Kundschaft hat sich verändert, die Chantiers sind kleiner geworden. Da muss er sich ständig ernähren, wie mit dieser Lampe aus Kalkstein. Wir probieren es einmal für immer mehr zu machen, dass die Leute verstehen, dass der Stein auch modern sein kann und nicht unbedingt ein Monument historique oder so Sachen. Sie wollen mehr verstehen, was wir machen. Und da müssen wir jedes Mal erklären, dass es nicht unbedingt so einfach ist. Stein, ein naturelles Material mit gewissen Herausforderungen. Das gefällt seinem Angestellten. Er hat Steinmetz gelehrt als berufliche Umstellung. C'est un métier d'avenir, mais voilà, peut-être pas tel qu'on le connaît maintenant. C'est-à-dire, nous, on est encore on travaille comme on a toujours travaillé, c'est-à-dire de façon artisanale, avec les outils traditionnels. Avec l'évolution des techniques, on va sûrement aller vers d'autres domaines. Ça va sûrement se transformer petit à petit. Es scheint also ein Beruf mit Zukunft zu sein. Überhaupt, wenn man denkt, dass Rohmaterial ökologisch, wiederverwertbar und dauerhaft ist. Wie die Sonnenuhr, die der François Keller für die Gemeinde von Altdorf hergestellt hat. Die ist speziell gemacht für diesen Platz. Das heisst, dass ich das Kalkül gemacht habe, dass alles richtig ist, wenn einmal Sonne da ist. Und wir machen alle Jahre 3, 4 Sonnenuhren so. Für Privatleute, für im Garten, für auf dem Haus, ein bisschen so. Kreationen macht Adrien Kiffel änder aus Holz. Er ist Schreiner, hat seine Werkstatt in Dépie und schafft mit seinem Sohn, der den Wettbewerb von Meilleur Apprenti de France vorbereitet. L'assemblage de ton plaquage aurait pu être là sur la pointe, et là aussi. Tu comprends? C'est un petit détail, mais ça fait la différence après. Hein. C'est sérieux là, hein, parce que c'est quand même pour ton examen et c'est important. Hein. D'accord? Ich bringe im Sandwerk, ich schlage das im Sandwerk bringen und dass Tipfeles Wurst, ich würde dire, dass seine Arbeit in der Ordnung macht. Bei dem bin ich ständig hinten dran. Ich bin vielleicht strenger wie andere Patron, aber es ist für seine Karriere und es ist für seine Verbesserung. C'est pas toujours facile de travailler avec son père, mais on s'y fait. Depuis tout petit, je suis dedans, grâce à mon père, et ça m'a toujours plu. J'ai jamais voulu faire autre chose. Anspruchsvoll ist der Adrien Kiffel umso mehr, dass er 2011 den Titel von Meilleur Ouvrier de France bekommen hat mit dem Mevel aus Olivenbaumholz. 1300 Stunden Arbeit. Weit von Billigmevelladen, die dem Schreiner aber doch Konkurrenz machen können. Wir haben Privatklienten, die doch einkaufen kaufen. Und wir haben die Possibilität, für ein Ding zu proposieren, wie man sagt, ein Hammel mit vielen Fäßen, wie die anderen nicht machen können. Er schafft auf Maß. Die Wohnzimmermöbel aus Eichenholz sind eine Bestellung. Mit denen macht er mit beim Salon du Savoir-faire neben 66 anderen Handwerkern. Für dort hinkommen, hat man recht zu sagen, was man kann. Ich würde sagen, wir kommen dann einfach dort hin, ohne dass man durch eine Kommission kommt. Es ist ein richtiger Moment, wie man wartet, jedes Jahr für neue Kunden. Und jedes Jahr habe ich 4 bis 5 neue Klienten davon. Ja. Also Rendezvous beim 40. Salon du Savoir-faire ab dem 16. März in Molsen.